An jenem Abend im McMahon bewunderten wir nicht nur Coleman Hawkins. Wir bestaunten auch zum ersten Mal den großen Sachverstand Urs Hölemanns, den er später in seinen Briefen immer wieder beweisen sollte. Keinen Musiker, keinen Stil oder Titel schien es zu geben, den er nicht kannte. Selbst Hawkins trieb er damit bisweilen in die Enge, der sich dann zum Zeichen seiner Klasse auf ein kurzes »No, Sir« beschränkte. Diesen oder jenen Namen hatte er noch nicht gehört und das dürfte ihm gleichgültig sein. Obwohl wir ihn seitdem nicht wiedersahen, wurde Hürlimann in den Jahren, die kamen, ein Hans Dampf in Sachen Jazz für uns. Als es schwierig und schließlich unmöglich wurde, den »Melody Maker« oder »Downbeat« in Deutschland zu erhalten, schickte er sie uns mit der Post aus der Schweiz. In Zürich kannte er einen Laden, wo er uns Platten besorgte und fand Vergnügen daran, gemeinsam mit dem Besitzer die Titel, die im Ruch der Entartung standen, so fantasievoll umzubenennen, dass sie der Zensur der Gestapo entwischten. Ich erinnere mich noch an die perfekten französischen Etiketten mit »La Tristesse de Saint-Louis« oder »Ma chère Suzanne«, hinter denen sich der St. Louis Blues oder Sweet Sue versteckten. Du mochtest Hürlimann. Bei aller Aufmerksamkeit, die ich Hawkins schenkte, entging mir das nicht. Noch auf dem Weg zurück zum Hotel konnte ich mir nicht verkneifen, dich darauf anzusprechen. »Na«, fragte ich, »hast du dich in Herrn Hürlimann vernarrt?« »Was«, lachtest du, »wie kommst du denn darauf?« Ich konnte es dir nicht erklären. Ich hätte mich auf die mädchenhafte Neugier in deinen Augen berufen müssen, mit der du ihn über Musik sprechen hörtest, oder die Flüchtigkeit, mit der du nicht zeigen wolltest, dass du seine Blicke ansahst, die dich wie zufällig streifen. Es wäre sinnlos gewesen. Ich wusste selbst, dass es nur Ahnungen waren, Konjekturen, philologisch betrachtet, die, so raffiniert man sie auch begründet, niemals die Geltung der Wahrheit erlangen. »Nenn es Intuition«, sagte ich. »Eine sehr dichterische«, meintest du spöttisch. Mehr sagten wir nicht und sprachen nie wieder darüber.